Grüß Gott. Ja, die Oma, unsere beste Kundin. Ja, was kann ich denn für Sie tun? Schauen Sie mal, ich hab da ein Rezept vom Herrn Doktor Sanftleben. Ah ja, da hätt ma einmal das Trixablix Forte für den Blutdruck. Moment. Ja, genau. Nein, das hammer leider nicht da. Das müsst ma bestellen. Und dann noch das Mugamin zum Blutverdünnen. Na, das müsst ma auch bestellen. Ja, und was ist jetzt das da? Ach so, na, das sind alles nur Schaupackungen, da ist nix drin. Ah. Und dann hätt ma noch das Hexatrexal gegen Osteoporose. Bei dem Hexatrexal dürft's da auch ein anderer Hersteller sein. Oh. Kein Problem. Könnte ich Ihnen da statt der 50er-Packung auch zwei 25er-Packungen geben? Was? Ob ich Ihnen statt der 50er-Packung auch zwei 25er-Packungen geben könnt? Ja, ja, kein Problem. Na, das müsst ma leider auch bestellen. Dass Sie aber auch wirklich nie was vorrätig haben. Ja, mei, das is ja gleich bestellt, gell? Morgen Nachmittag um 15 Uhr können Se's abholen. Bitte schön. Ja, danke schön. Also dann, auf Wiedersehen. Wiederschauen. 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 Grüß Gott. Ja, die Oma. Schauen Sie mal, das hab ich gestern bei Ihnen bestellt. Ja, Moment. So, bitte schön, das macht dann 43,90. Oh, das tut mir leid. Das hab ich jetzt grad gar nicht da. Aber wissen Sie was? Das ist ja gleich bestellt. So, schauen Sie. So, bitte schön. Das können Sie dann morgen bei mir abholen. 3 Uhr nachmittags in der Blumenstraße 43. Auf Wiederschauen. Wiederschauen. Auf Wiederschauen. So ein Depp.